Jesus ist nicht Gott. Ich weiß, dass viele Christen mich jetzt dafür haten, dass ich das sage. Und ich bin selbst Christin. Weil Jesus hat nirgendwo in der Bibel erwähnt, Gott zu sein. Dann schlag doch mal mit mir gemeinsam auf Offenbarung 21, Vers 7. Wer überwindet, der wird alles erben. Und ich werde sein Gott sein. Und er wird mein Sohn sein. Diese Worte sind gewiss und wahrhaftig. Und der Herr, der Gott, der heilige Propheten, hat seinen Engeln gesandt, um seinen Knechten zu zeigen, was rasch geschehen soll. Und siehe, ich komme bald. Und mein Lohn mit mir, um an jeden so zu vergelten, wie sein Werk sein wird. Ich bin das A und das O, der Anfang und das Ende, der Erste und der Letzte. Ich, Jesus, habe meinen Engeln gesandt, um euch diese Dinge für die Gemeinden zu bezeugen. Ich bin die Wurzel und der Spross Davids, der leuchtende Morgenstern. Er spricht, der dies bezeugt. Ja, ich komme bald. Amen. Johannes antwortet, ja, komm, Herr Jesus. Also wir lesen, dass Gott seinen Engel sandte, um das seinen Knechten zu bezeugen, was rasch geschehen soll. Gleich lesen wir auch direkt, ich, Jesus, habe meinen Engeln gesandt, um euch all dies zu bezeugen. Das Problem, dass wir ihn als Gott bezeichnen, ist, dass wir uns selbst wegnehmen, wie Jesus zu sein. Wir werden nicht den Herrn ähnlicher werden. Wir sind es bereits jetzt schon. Denn wir wurden mit Jesus Christus gekreuzigt und sind mit Jesus Christus auferstanden. Und wer lebt in uns? Galater 2, Vers 20 sagt, nicht mehr länger lebe ich, sondern Christus Jesus lebt in mir. Durch die wunderbare Wiedergeburt, die in Johannes 3 erwähnt wird, sind wir vom Neuen geboren. Nicht aus uns selbst heraus, sondern Gottes wunderbare Gnade ist es, die uns wiedergeboren hat, durch den Heiligen Geist, den der Herr Jesus Christus zu uns sandte. Durch diese wunderbare Wiedergeburt lebt Jesus in uns. Und wir stehen mit Gott Vater in wunderbarer, engster Gemeinschaft. In diesem Sinne, der Herr Jesus Christus, er segne dich, behüte dich, leite dich und öffne dir die Augen. In Jesu mächtigen Namen. Amen.